Progress got a big car in it, cause ich schwöre, find mir einen Deutschrapper, der so eine Stadt hat. Find mir einen, der sagen kann, ich bin hier geboren und es sieht besser aus als bei Loredana. Sieht's nicht, ist nicht. Geht gar nicht. Ja, ich sag dir ehrlich, es ist jedes Mal irgendwie so, als hätte ich es nie gesehen. Ich weiß nicht warum, aber es fühlt sich immer so krass an, wenn ich hier oben bin. Ich bin so oft hier oben. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, es ändert sich immer. Es sieht immer besser und besser aus. Du hast immer das Gefühl, du bist in Urlaub. Immer. Also es ist für mich sehr wichtig, einfach so dein eigener Chef quasi zu sein. So, weißt du, ich meine, ich will halt meine scheiß verdammten Füße immer auf dem Tisch haben. Dafür, dass so der erste Step ist, ist schon so übelst krass riesig. Weil ich kenne das halt immer so langsam und so, aber ich krieg so direkt so, oh, mein ganzes, fast ganzes Album zu hören auf klassische Musik. Es ist voll krass, Mann. Komisches Gefühl irgendwie. Unbeschreiblich. Ich habe den Nilo kennengelernt. Er hat die Songs angemacht. Also der erste Song ging schon so direkt ab. Ich dachte mir so, krass. Letztendlich müssen wir es halt anpassen. Zeit auf das fokussierst und das so eine Sportart ist, die einfach volle Konzentration braucht und halt holt mich halt komplett runter und ich bin motiviert, hab Bock und sie sieht, dann habe ich so, ich fühle mich dann so wirklich frei. So, dann weiß ich, ich habe Musik und Hannah hier und habe kein schlechtes Gewissen. Aber ich will es halt nicht für sie, weil ich würde ihr, glaube ich,